Geistes. Amen. Der Vater des Erbarmens und der Gott allen Trostes sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Diesem Allerheiligenfest wollen wir Gott den Herrn bitten, den Segen für unsere Gräber, für unsere Verstorbenen, die Zuversicht, dass sie bei Gott, bei ihm, dem Herrn, über Leben und Tod die ewige Ruhe und den Frieden finden. Uns aber möge Gott im Glauben an die Auferstehung stärken, die feste Zuversicht immer in uns tragen, dass wir unsere Verstorbenen eines Tages wiedersehen werden, diese Gemeinschaft dann keine Trennung und kein Ende kennen wird. Ihn, den Herrn, rufen wir an. Herr Jesus Christus, du hast uns den Weg zum Vater gezeigt. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Du hast durch den Tod der Welt das Leben geschenkt. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Du hast uns im Haus deines Vaters eine Wohnung bereitet. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Lasset uns beten. Allmächtiger, ewiger Gott, du bist der Herr über Lebende und Tote. Du schenkst uns dein Erbarmen. Wir bitten dich für unsere Verstorbenen. Vergib ihnen, was sie gefehlt haben, damit sie dich in ewiger Freude schauen. Das gewähre uns durch Christus, unseren Herrn. Amen. Amen. Wollen wir auch aus dem Psalm 130 beten, indem wir den Kehrvers wiederholen. Beim Herrn ist Barmherzigkeit und reiche Erlösung. Beim Herrn ist Barmherzigkeit und reiche Erlösung. Aus der Tiefe rufe ich Herr zu dir. Herr, höre meine Stimme. Wende dein Ohr mir zu und achte auf mein lautes Flehen. Würdest du, Herr, unsere Sünden beachten? Herr, wer könnte bestehen vor dir? Beim Herrn ist Barmherzigkeit und reiche Erlösung. Bei dir ist Vergebung, damit man in Ehrfurcht dir dient. Ich hoffe auf den Herrn, es hofft meine Seele. Ich warte voll Vertrauen auf sein Wort. Meine Seele wartet auf den Herrn mehr als die Wächter auf den Morgen. Beim Herrn ist Barmherzigkeit und reiche Erlösung. Mehr als die Wächter auf den Morgen soll Israel harren auf den Herrn, denn beim Herrn ist die Huld, bei ihm ist Erlösung in Fülle. Ja, er wird Israel erlösen von all seinen Sünden. Beim Herrn ist Barmherzigkeit und reiche Erlösung. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Beim Herrn ist Barmherzigkeit und reiche Erlösung. Wir wollen nun die Gräber unserer Verstorbenen mit geweihtem Wasser segnen. Dabei beten wir, dass Gott, der barmherzige Vater, an unseren Verstorbenen vollende, was er in der Taufe begonnen hat. Denken wir nochmals unserer verstorbenen Angehörigen, unserer Verwandten und Freunde und jener, die uns im Leben Gutes getan haben. Wir bitten den Herrn für alle, die hier auf diesem unserem Landfriedhof ihre letzte Ruhestätte gefunden haben. Wir wollen dem Herrn auch all die Gefallenen der Weltkriege anvertrauen, die ihr Leben hingegeben haben, dass wir heute in Freiheit leben können. Vater im Himmel, lass unsere verstorbenen Eltern, Verwandte und Freunde sich ewig freuen bei dir. Wir bitten dich,
erhöre uns. Führe unsere verstorbenen Seelsorger, Lehrer und Wohltäter in dein ewiges Licht. Wir bitten dich, erhöre uns. Nimm alle unsere Verstorbenen, die auf diesem Friedhof ruhen, in dein himmlisches Reich auf. Wir bitten dich, erhöre uns. Stärke uns im Glauben an die Auferstehung und das ewige Leben. Wir bitten dich, erhöre uns. Gütiger Vater, deine Hände empfehlen wir unsere verstorbenen Angehörigen, Verwandte und Freunde und alle, die auf diesem Friedhof ruhen. Wir hoffen zuversichtlich, dass sie mit allen, die in Christus entschlafen sind, auferstehen. Wir danken dir für das Gute, das sie in ihrem Leben von dir empfangen und für das Gute, das sie uns getan haben. Nimm unsere Toten auf in die ewige Gemeinschaft mit dir. Stärke uns in der Hoffnung auf ein Wiedersehen. Und lass uns einst mit ihnen in Freude bei dir leben. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. O Herr, gib all unseren Verstorbenen die ewige Ruhe. Und das ewige Licht leuchte ihnen. Herr, lass sie ruhen in deinem Frieden. Amen. So wollen wir all das, was uns auch im Herzen bewegt, zu Gott, unserem Vater, erheben. Mit den Worten, die Christus der Herr uns zu beten gelehrt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit. In Ewigkeit. Amen. Allmächtiger Gott, wir danken dir, dass du uns durch die Auferstehung deines Sohnes im Dunkel der Welt und des Todes dein Licht leuchten lässt. Gib uns die Kraft, diesem Licht zu folgen, bis wir alle zu dir gelangen. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Amen. Bitten wir auch die heilige Gottesmutter in ihre Fürsprache. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns Sünder, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geiste. Die Gnade seines Segens schenke euch der Gott allen Trostes, der uns aus Liebe geschaffen und uns in Christus die Hoffnung auf die selige Auferstehung geschenkt hat. Amen. Amen. Den Lebenden gewähre er die Verzeihung der Sünden, die Verstorbenen führe er in sein Licht und seinen Frieden. Amen. Der Lebenden und der Toten erbarme sich Christus, der wahrhaft aus dem Grab erstanden ist. Amen. Das gewähre uns, der dreifaltige und uns zum Leben führende Gott, der Vater, der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Gestärkt durch den Glauben an die Auferstehung, gehen wir hin in Frieden. Dank sei Gott, dem Herrn. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Amen. Der Herr ist mein Hirte, nichts wird mir fehlen. Er lässt mich lagern auf grünen Auen und führt mich zum Ruheplatz am Wasser. Er stillt mein Verlangen, er leitet mich auf rechten Pfaden, treu seinen Namen. Muss ich auch wandern in finstere Schlucht, ich fürchte kein Unheil, denn du bist bei mir. Dein Stock und dein Stab geben mir Zuversicht. Du deckst mir den Tisch vor den Augen meiner Feinde, du salbst mein Haupt mit Öl, du füllst mir reichlich den Becher. Lauter Güte und Huld werden mir folgen mein Leben lang, und im Hause des Herrn darf ich wohnen für lange Zeit. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Auch hier auf unserem Stadtfriedhof Neunkirchen wollen wir für unsere Verstorbenen beten. Gott danken für das, was sie Gutes gewirkt haben, was wir durch sie erfahren durften. Insbesondere wollen wir auch für unsere verstorbenen Mitbrüder beten. Durch das, was sie gewirkt haben, möge Gott der Herr auch unsere Pfarre, unsere Kirche segnen. Und uns auch neue Ordensberufungen und Priesterberufungen schenken. O Herr, gib all unseren Verstorbenen, insbesondere unseren verstorbenen Mitbrüdern, die ewige Ruhe. Und das ewige Licht leuchte ihnen. Herr, lass sie ruhen in deinem Frieden. Amen. Und
zur Hilfe ist im Namen des Herrn, der Himmel und Erde erschaffen hat. So wollen wir auch hier auf dem Stadtfriedhof nun die Gräber unserer Verstorbenen sehen. Der dir Neues zeigt, zeigt, dass Altes weicht, auch wenn dein Schmerz bis an den Himmel reicht. Und wenn ein Lied meine Lippen verlässt, dann nur damit du Liebe empfängst, durch die Nacht und das dichteste Geäst, damit du keine Ängste mehr kennst. Und wenn ein Lied meine Lippen verlässt, dann nur damit du Liebe empfängst, durch die Nacht und das dichteste Geäst, damit du keine Ängste mehr kennst. Dieses Lied ist nur für dich. Schön, wenn es dir gefällt, denn es kam so über mich. Wie die Nacht über die Welt.